Hallo! Hallo! Tom? Leute, da brauchen wir gar nicht diskutieren! Scheiße, du musst fahren. Ich besache mal, wir kommen ja nicht heim. Ist das so, Fabian? Ich weiß es nicht. Patrick, weißt du was? Was? Du bist CD. Ja, haben wir das. Gernst du an uns? Ja, wir haben ein großes Problem. Der müsste drauf fahren. Ist wieder eine Aktion. Okay, ich mein, zum Beweismaterial ist eigentlich nicht mein Ding. Nein, nein, nein. Ja, ja, cool, cool. Merkin, weißt du das? Nein, ich da nicht. Wir haben so ein scheiß Wetter, Merkin. Ich muss dir zustimmen. Ein richtig scheiß Wetter. Wir gehen auch noch Klasse fahren. Ja. Findest du halt auch, dass es totaler Schwachsinn ist? Blödsinn. Werden das alles angezettelt, organisiert? Keine Ahnung. Zu früh. Frank, also jetzt frage ich dich mal was, okay? Also, wie findest du das, dass du hier mit lauter Deutschen im Bus hockst? Ja, das sind doch alle gesellig. Und die schneiden nicht immer. Gesellig. Vor allem der da, oder? Das ist der geselligste Nazi-Kopf der Welt. Ja, das kann ich nicht sagen. Ja, das ist wie in der Schulz. Da musst du auch, wenn die meldet ist, musst du auch was sagen. Ja. Ich stelle mit Fragen. Ja, wie fit ist die ganze scheiß Wette? Warum haben die scheiß Wette? Wollte nicht. Ich darf schon nicht fragen. Komm, ich darf nicht sagen. Schau mal, schau mal da raus, überall Nebel. Nein. Hast du deinen Teller nicht aufgegessen? Hallo. Hast du deinen Teller nicht aufgegessen? Immer doch, Patrick. Mit Spinat. Sag mal, wenn wir sehen. Sag. Das ist schon eine gute Frage, ey. Hier in der Burg. Irgendwo, nirgendwo. Und du weißt jetzt auch nicht mehr weiter. Auf jeden Fall, das ist ziemlich langweilig. Ich hab's gesehen. Voll geil ausgewechelt. Ich hab's gesehen. Ich hab's gesehen. Voll geil ausgewechelt. Ich hab's gesehen. Ich hab's gesehen. Du bist halt auch richtig. Das ist nicht meinet, der hat eine... Wird mal mitgemacht? Hast du das gesagt? Halt die Fresschen. Weißt du warum? Weil du so dumm bist. Warum? Weil du bist so schön. Sie sind so schlau. Sie sind so lang und schlau. Hi. Mein Name ist Rock. Kannst du schon in den Haart rein? Zünder, wo bist du? Mach mal das Fenster offen. Ja, ja, ja. Der stinkt. Woraus? Einglaufen. Einglaufen. Was ist das hier? Ich glaub ja. Ich zeig's dir jetzt mal die Daumen hoch. Hey Jan, wir sind gerade. Schon im Schogo Museum. Ja, ja. Das ist ein anderer Strom, aber eigentlich. Ich bin so extrem. Das ist wie wir da spielen. Willi, kille ein Blick. Mensch, ich bin so... Ich weiß nicht, aber... Ich weiß nicht... Ich weiß nicht...